Hallo Freunde. Zum ersten Mal lehnte das Tierheim die Behandlung eines Haustiers ab. Zuvor hatten sie sogar aussichtslosere vierbeinige Freunde gerettet. Aber vielleicht hatte dieser Katze einfach kein Glück. Sein Name ist John. Sie fanden den armen Kater auf der Straße in einem schrecklichen Zustand. Er hatte entzündete Augen, einen seltsamen Husten, eine Menge Parasiten und er schwächte sich buchstäblich jede Minute ab. Eine Frau namens Rachel, die den Kater gefunden hatte, brachte ihn ins Tierheim und bat darum, ihn zu heilen. Aber sie wollten ihn nicht aufnehmen, weil die Behandlung zu teuer gewesen wäre, wofür dem Tierheim die Mittel fehlten. Sie brachte ihn zum Tierarzt und es stellte sich heraus, dass der Kater wegen einer ansteckenden Infektion isoliert werden musste. Rachel stimmte schweren Herzens zu. Sie kam jeden Tag zu John, um ihn zu unterstützen und zumindest ein paar Minuten bei ihm zu sein. Seltsamerweise deutete der Tierarzt darauf hin, dass die Euthanasie die beste Lösung für dieses Tier gewesen wäre. Aber die Frau war unerbittlich. Sie wollte mit aller Kraft dem Kater helfen, gesund zu werden. Trotz der Prognosen des Arztes erholte sich John. Ein paar Wochen später konnte das Mädchen ihn mit nach Hause nehmen. Jetzt lebt die Katze glücklich in einem neuen Zuhause. Er erholt sich allmählich, ist viel aktiver und fröhlicher geworden. Alle seine Krankheiten scheinen verschwunden zu sein. Vielleicht geschah das, weil sie ihn von ganzem Herzen geliebt haben. Nun, und dank all der teuren Medikamente, natürlich, dennoch ist er froh, dass sich mindestens eine Person nicht von ihm abgewandt hat und ihm geholfen hat, auf die Beine zu kommen und ein glückliches Leben zu führen. Tiere lehren uns, bis zum Schluss zu kämpfen und niemals aufzugeben. Sie beweisen uns, wie wichtig es ist, in dieser Welt zu lieben und geliebt zu werden. Vielen Dank fürs Zuschauen, Freunde. Wenn Ihnen das Video gefallen hat, bewerten Sie es bitte mit einem Daumen nach oben und hinterlassen Sie Ihre Meinung in den Kommentaren. Vielen Dank.